Musik Sonne satt. Auf Frost und Schnee folgt jetzt in vielen Teilen Deutschlands Kaiserwetter. Auch kommende Woche dürfen wir uns über sommerliche Temperaturen freuen. Tut schon gut, wieder ein bisschen mehr Sonne auf der Haut zu haben und das macht bessere Laune. Auf jeden Fall, als jetzt der Winter, der dann doch recht lang war. Ich war gerade eine Runde surfen. Super Wetter, da macht es gleich wieder ein bisschen mehr Spaß nach dem kalten Winter, auch wenn ein bisschen mehr los ist, aber es ist schön, wieder bei Sonne surfen zu können. Heute Abend eine Runde grillen an der Isar und morgen geht es in die Berge, nochmal ein bisschen wandern. Bei dem schönen Wetter gestern erst mal ein Garten wieder sommerfit gemacht und heute gehen wir noch in den Tierpark. Das habe ich gestern schon von Sonnenbrand gekriegt, aber ich freue mich, dort anrufen zu sein. Ja, leider mal schon arbeiten, aber man schaut dann, dass man einen Feierabend nutzen kann, Freunde treffen, im Biergarten gehen, da freue ich mich jetzt schon drauf. Weil wir dem Wetter, wir haben jetzt natürlich das erste Mal das Rindreil ausgeschlossen für heuer und haben natürlich direkt das Eis gekriegt bei den Temperaturen. Wie es mit dem Wetter weitergeht, erfahrt ihr auf wetteronline.de oder in unserer Wetteronline-App.